Okay, Leit, zurück bei Panzer. Un jetzt derf mer erstmal widder mei Armee zusammenstellen. Pass uff. Was hammer denn? 325 Punkte. Un do gönne mer jetzt Bison, eine mobile Artillerie. Ich weiß net, könne mer die brauche, ha? Die Sig 33, tu se mal weg. Nimm den do. Ja, mein Lieber. Un dann nemme mer noch. Ja, der Panzer 3, gell? Ja, mein Lieber, geschickter. Wobei. Panzer 2. Das is ein anderer. Pass uff, den weg. Un Panzer 3 hier. Pass uff, der LKW, brauch ich aa net. Reparatur, Munition hammer, gell? Wobei, wenn ich den weg tu, hä? Nemme mer so einen. Zweimal Panzer 3. Un 134 hätt ich noch. Pass uff, was nemm ich noch mit? Für 134. Wart einmal. Do wirf ich mal. Panzerjäger, weiß ich gar net. Leg das. Stehen bleiben! Bleiben stehen! Stehen bleiben! Was haben Sie hier zu suchen, Soldat? Haben Sie Ihre Truppe verloren? Zu welcher Einheit gehören Sie denn eigentlich? Ich gehöre zu den Technikern, Herr Oberleutnant. Wir wollten zu Rommel aufschließen. Doch dann, abends, haben uns die Franzosen umzingelt und gründlich in die Mangel genommen. Sie haben unser Funkgerät zerschossen. Unser Leutnant hat mir und meinen Kameraden deshalb befohlen, Hilfe zu holen. Von der Basis, 10 Kilometer von hier. Meinen Kameraden haben sie erschossen. Ich bekam eine Kugel ins Bein. Ich kann von Glück reden, dass ich sie getroffen habe, Herr Oberleutnant. Und wo soll diese Basis sein? Oh, die Nordstraße führt geradewegs dorthin. Oh, ich brauche einen Sanitäter. Oberleutnant Gröbel! Oberleutnant von Gröbel! Befehl von Herrn General Rommel! Brechen Sie sofort auf und klären Sie, was mit der technischen Einheit geschehen ist! Hören Sie mich, Kommandant! Ja, ich höre. Meldung erhalten. Ich kann Sie leider nur schlecht hören. Da ist doch etwas! Vernichten Sie alle Bunker entlang der Straße, da sie uns im Späteren noch schwere Verluste bereiten könnten. Meldung erhalten. Verstanden. Ja, Kumpel, scheiß uff Rommel, jetzt is der Hansi do. Un jetzt soll ich. Wart einmal, sagt er. Alle feindlichen Kräfte ausschalten. Zerstören Sie die französischen Bunker und befreien Sie die umzingelte technische Einheit. Ja, gut. Pass uff, aber erst einmal einmal sortieren. Ich bin bereit. Der Panzer 3. Motor an. Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Panzer 4. Ja. Wo schaut der, was hammer denn? Do unten. Unter Beschuss! Was sagt er? Kenn ich grad dicht. Ich muss auf der Hut sein. Ziel im Visier! Rein in Deckung. Er ist verletzt. Feuer! Bin getroffen! Ja, Mann. Ich warte auf Anweisungen. Do werd ich gleich mal fleißig beschossen, gell? Von dene Rotliffin. Herrgott noch mal, die haben uns voll erwischt! Bald ist ein neuer Befehl fällig. Ja, bleiben. Befehl? Also, los geht's! Also, los geht's! Meine Panzer. Alles läuft nach Plan. Gehn mer widder mal uff die Eins, gell? Und nun? Pass uff, uff die Zwei mei Artillerie. Reparatur. Und nun? Auf der 3 und auf der 4. Mein Arztkoffer steht schon bereit. Und die Hamperer auf die 5. Ja, pass auf. Dann werd ich mich mol auf den Weg mache, oder? Dät ich sagen. Ich mein, das sind die Bunker und da hinten. Oh. Was treiben Sie da? Ich mein, dann die Sonnen. Die frag ich mich heut nimmi, hä? Über die Berge kenne mer net, mein ich. Los, Bewegung! Freunde, ich komme. Los geht's! Fahren wir mal. Ja, fahren wir bis daher. Motor an! Die Fahrt kann losgehen. Wer beschossen? Wer ist da vorn? Feuer frei! Werden beschossen! Befehl. Aufgabe klar. Ja, Kumpel, komm in Deckung. Alles läuft nach Plan. Feuer frei! Wir befinden uns unter Beschuss. Wird beschädigt. Ich bin bereit. Wir befinden uns unter Beschuss. Der Motor steigt bald. Scheiße. Wir befinden uns unter Beschuss. Ja? Wir werden angegriffen. Ja, ich sag mal, die Lage ist fatal, hä? Ich muss auf der Hut sein. Ein bisschen. Bin getroffen! Los! Hier, Herr Kommandant! Ja, so mehr bin ich bescheuert. Der Aufklärer, schau mal vorbei. Ich bin bereit. Ich glaub, die Sache stinkt. Wir befinden uns unter Beschuss. Ja, wer steht da vorne? Vorwärts, Kameraden! Alter, wer schießt denn da? Was seh ich da? Gerade ein Geschütz. Bald ist ein neuer Befehl fällig. Zu Befehl. Ja, wo fliegt der umeinander? Der da oben. Fahren wir. Warte mal. Und nun? Bleibst du mal da, also, los geht's. Ich bin bereit. Ja, wie schaut denn aus? Das Geschütz da oben. Fahren wir. Machen wir uns auf den Weg. Bin getroffen! Attacke! Attacke! Der schießt, bevor er abhaut. Feuer frei! Sie haben mich getroffen! Ich schätze mal da rum irgendwo, oder? Man schießt auf uns! Holen wir sie uns! Jawohl. Die Fahrt kann losgehen. Ja, pass auf, meine Artillerie, fahr mit um da. Meine Männer sind ausgezeichnete Soldaten. Wir werden angegriffen. Also, los geht's. Bald ist ein neuer Befehl fällig. Da ist er. Ja, pass auf, Bison, draufhalten. Wir werden angegriffen. Mein, war schon. Bald ist ein neuer Befehl fällig. Ja, sag mal her, es regnet aber. Los geht's. Fahren wir. Also, los geht's. Okay. Okay. Okay, Burm. Alle noch fit? Schon, oder? Ein bissel. Un dann kannt ich jetzt, was tun jetzt? Greifen mer die an? Passt mer uff. Schick mer eener um. Ich mag wetten, do is jemand daheim. Man könnt allerdings mit dem Bomber durchpflügen, oder? Ja, a bissel was, oder? Ja, pass uff. Dann werd ich mal. Ich weiß net. Schick ich die Panzer rein, ja? Jetzt schicken mer mal den Bomber rein. Der soll mich draufhalten. Achtung, Bomber! Wow. Eine Heldentat, schön. Wart einmal. Die Muni war ja reine Verschwendung. Okay. Los, Bewegung! Pass uff, jetzt schick ich mal. Ja? Infanterie. Ja, bitte? Ich warte auf Anweisungen. Oder meine Panzerjäger. Vorwärts, Kameraden! Kameraden, vorwärts! Ein bissel ausspionieren. Worauf warten wir? Hier, Herr Kommandant. Der schießt schon wieder, also. Der schießt immer auf die Unschuldigen. Los jetzt! Ja, pass auf. Da war doch irgendwo ein Panzerlein, oder? Los! Ein demolierter. Los! Bewegung! Ist die Frage, wie sind die Reichweiten? Hier, Herr Kommandant. Los! Los, Bewegung! Wo ist er? Die haben uns im Visier! Oh. Los! Vorwärts, Kameraden! Hilfe! Was? Die sind fort. Der bescheuert. Meine tapferen Einheiten. Hier, Herr Kommandant. Los! Vorwärts, Kameraden! Pass auf, was haben wir da gehabt? Das könnten ja die technischen Einheiten sein. Es Blöde is allerdings, dass ich nicht hinterkomme. Ja, über den Berg komm ich nicht rauf. Alles läuft nach Plan. Ich warte auf Anweisungen. Okay. Los geht's. Was denn? Ja, wir fahren mit der Vierer. Wie lautet der Befehl? Vorwärts, Kameraden! Wenn die grad in der Reichweite sind, gell, dann kann ich bombardieren. Den depperten Bunker. Los, weiter. Wie lautet der Befehl? Trifft der da oben? Das hat doch nix. Schießt auf die da. Hab ich gehört. Und nun? Vorwärts, Kameraden! Ja, Doktor Bison, draufhalten. Mal schauen, was er sagt. Schießt er zurück? Mann, schaut nix aus, oder? Ganz gut. Los, weiter. Werden beschossen! Wer beschossen? Feuer! Geht ihm gleich. Befehl? Vorwärts in Richtung Zielpunkt! Feind in Sicht! In Deckung! Ja, wir werden angegriffen! Ja, Trottel. Ziel im Visier! Bin getroffen! Wir werden angegriffen! Werden beschossen! So, gleich fort. Angriff! Los, Bewegung! Werden beschossen! Ja, Kumpel, geh mal weg da. Das ist nix für die. Unter Beschuss! Aber die Panzer stecken gut weg, gell? Muss man zugeben. Ich warte auf Anweisungen. Bitte? Zu Befehl, Herr Kommandant. Du, so, wie schaut denn aus? Ja. Er kann ein bissel Munition vertragen. So, wie schaut denn aus? Oder Schlauchboot? Oh, los. Bombardieren Sie. Bitte? Okay, Leute, nächste Runde. Sturm! Nochmal Runde draufhalten. Okay. Zu Befehl, Herr Kommandant. Ja, Mann, wie schaut denn aus? Ja, ich sag mal, ein, zwei Schuss noch. Ja, gut.